Leute, ich sag's euch, wie es ist. Ich habe ja Geburtstag gehabt und da ist was überblieben, was ich absolut nicht gut vertrage, aber es hilft nichts. Es muss jetzt laut werden. Ich habe mir halt einen Sekt mit Erdbeerleimis gemacht und ich gebe mir ungefähr 5 Schlück, bis ich saubsuffen bin. Das Schöne ist, liebe Wellensittiche, ihr habt es jetzt gerade nicht gesehen, aber es ist ungefähr das größte Weinglas der Welt und es ist fast randvoll mit besagtem Sekt. Also es ist kein kleines Sektglas, sondern es ist ein richtiger Humpen. Ja, also lieber mal verregt, als ihm wird was geschenkt. In dem Fall bin ich selber der Wirt. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. In diesem Sinne, liebe Wellensittiche, Servus, Grüezi und Hallo zu Folge 20 vom Wellensittich Stammtisch. Juhu, wir haben einen runden Geburtstag. Gratuliert uns jetzt. Wir sind extrem nachtragend. Wir werden euch auch nicht zum Geburtstag gratulieren, wenn ihr uns jetzt nicht gratuliert. Wir freuen uns sehr, dass ihr auch diesmal wieder eingeschaltet habt. Und wir freuen uns auch, dass ihr so nettes Feedback wieder da lassen habt zur letzten Folge. Uns haben auch ganz viele Wellensittiche geschrieben, dass sie uns das so vergunnen mit dem Sponsor und auch darüber freuen wir uns natürlich. Vielen Dank, ihr seid die Besten. Auch diese Folge sitzen wir wieder zu dritt gemeinsam hier. Ich bin da mit meinen Freundinnen Verena. Grüß euch. Und Anja. Servus. Und ich bin Tres. Grüß euch. Habe die Ehre. Und ich möchte mich auch noch bedanken für die vielen Glückwünsche zu meinem Geburtstag. Hat mich sehr, sehr gefreut. Und auch, dass ihr die Kommentarspalte ein bisschen übernommen habt bei meinem ersten Video als BR-Puls-Moderatorin. Habe ich mich sehr gefreut. Da bin ich jetzt nämlich seit neuestem Host. Wisst ihr sehr. Sogenannter. Bei dem Format Beichtstuhl mit AY geschrieben. Also da werden quasi bohrische Beichten erzählt, Leute erzählen mir ihre Saufgeschichten, was sie alles so angestellt haben und so. Und ich finde, das passt sehr gut, das macht mir sehr viel Spaß. Und ich freue mich ja bei zukünftigen Videos, wenn ihr da drunter kommentiert und die Leute vom BR Puls ein bisschen verwirrt mit komischen Wellensittich-Stammtisch-Kommentare. Also danke dafür. Ich habe unter einem von den Videos gesehen, dass jemand einfach ein GIF von einem Wellensittich kommentiert hat, der so auf Kamera zurennt, ohne irgendwas dazu zu schreiben. Das fand ich fantastisch. Aber hinter dem ist auch noch eine Explosion gekommen, hinter dem Wellensittich. Das ja, stimmt. Und mich freut immer ganz besonders die Kommentare vom Gritten Rudi, also generell. Das ist ein langjähriger Fan, da jetzt mal sagen, der auch bei die Anja Bavaria Sachen immer schon saulustig kommentiert hat und jetzt auch saulustig beim Wellensittich Stammtisch. Der hat nämlich irgendwie geschrieben, das ist doch die vom Kanarienvogel Frühschoppen oder so. Habe ich wieder sehr lustig gefunden. Der Gritten Rudi haut einfach immer raus. Auch beim Musikvideo hat er drunter geschrieben, vom Strobo Blind, irgendwie sowas wie, da haut's mir glatt eine Losung aus der Kloake. Und das habe ich sehr geliebt. Grüße an Rudi. Er ist so wild wie schön. Den grüßen wir halt ganz besonders. Ganz herzlich. Recht herzlich. Wir nehmen ja heute quasi sau früher ausnahmsweise mal auf. Wir nehmen vor Ostern auf, weil wir Engel sind und gesagt haben, natürlich mal wieder lassen wir nicht eine Feiertagsfolge ausfallen. Also wir machen keinen Urlaub, wenn alle anderen Urlaub machen. Wir nehmen natürlich für euch auf. So sind wir zu euch. Und heute ist Karfreitag. Wisst ihr eigentlich, dass ich Geburtstag habe heute? Nochmal. Nochmal? Warum nochmal? Bist du der Jesus? Moment, nein, das ist Weihnachten. Stopp. Da hast du ein bisschen was durcheinander gebracht, Rest, das macht aber nichts. Nein, ich bin tatsächlich am Karfreitag auf die Welt gekommen und mein Papa war sehr, sehr panisch natürlich, weil es ist ja das Beste, was in seinem Leben quasi jemals passiert ist ja da dann quasi gekommen. Ich höre schon wieder in meinem Kopf, wie er sagt, Plätz Weiberts.
Und meine Mama hat mir mal erzählt, dass er dann total aufgeregt zu meiner Mama gesagt hat, oh nein, und jetzt hat das Kind jetzt ja am Karfreitag Geburtstag, das ist ja total blöd. Und das liebe ich. Liebe Grüße an meinen Papa. Wobei meine Lieblings-Ostergeschichte ja eigentlich von der Verena handelt. Oh, echt? Weißt du, was ich meine, Vreni? Ja. Magst du das erzählen? Bitte. Ja. Ich war mal mit der Anja bei einem Auftritt in Niederbayern im Lobo. Grüße an die Lobos. Mit denen haben wir uns sehr gut verstanden und da ist der ein oder andere Cuba Libre noch geflossen in der Nacht und am nächsten Tag war halt Ostersonntag. Das war am Nightlight übrigens, aber das ist okay. Das war nicht im Nightlight. Doch. Wir waren nicht an Ostern im Nightlight. Doch, weil ich habe im Januar meinen Auftritt im Lobo gehabt. Echt? Mhm. Na gut, dann nochmal von vorn. Das tut mir total weh. Ich war da dabei und anscheinend ist erst so richtig lustig geworden, als ich weg war. Naja, kannst nichts machen. Verzeih einfach weiter, Verena. Ich war dabei ein bisschen leise. Nein, es war nicht im Nightlight, ich bestell drauf. Nein, es war im Nightlight. Wir waren zweimal im Lobo. Liebe Wellensittiche, vielleicht war jemand von euch dabei. Ich weiß, dass jemand von euch dabei war. Schreibt es drunter und gibt's mir recht. Danke. Schreibt es drunter, dass scheißegal ist für die Geschichte. Komplett irrelevant. Das ist eine Beziehungssache zwischen der Verena und mir. Das verstehst du nicht. Ja, da ist wichtig, wer recht hat. Das ist auch was je länger man verheiratet ist, desto schlimmer wird das mit, nein, das war da. Nein, da täuscht die. Da reden sie nämlich dann sehr lang drüber. Mama und Papa. Ja, In dem genau, Fall mir. genau, jeder Das mag nervt das. auch gar Jeder nicht. mag das. Nein, Ich will endlich wissen, was passiert ist. okay. Es war Ostersonntag und das Hotel war neben einer Kirche. Ich bin mir immer noch sicher, dass es im Logo war. Egal. Das Hotel war neben einer Kirche. Ich flippe aus. Ich flippe gleich völlig aus. Ich glaube, es war wirklich Und das in der Logo. Früh. Danke. Ich weiß aber nicht genau. Vielleicht was. Du verwirrst mich ich einfach. Jetzt beruhigt dich mal. Ja. Also auf alle Fälle, liebe Wellensittiche, um die lang Geschichte kann weiter eine zu Geschichte erzählen. Also es war ja Ostersonntag, weiß nicht, ob ich das schon mal erwähnt habe. Ich hasse gerade so sehr, was hier passiert. Ich will so gern wissen, was die Geschichte ist. Und der Rest, du wirst das nicht glauben, aber das Hotel war ja neben einer Kirche. Gell? Aha. Und Echt, dann oder? haben wir halt in der Früh Wir waren sehr besoffen. intensiv. Das wirst du auch nicht Das glauben. Nein, das wirst du nicht glauben, auf die 15 Cuba Libre. Und dann haben wir ja natürlich nur 2-3 Stunden geschlafen, weil wir mussten ja noch zum Frühstück und raus aus dem Hotel. Auf jeden Fall hat in der Früh dann diese Kirche eine Ostermesse gehalten. Nimm ich an, auf einmal sind die Kirchenglocken angegangen und haben richtig Gas gegeben. Und dann habe ich das Fenster aufgemacht, bin aufgestanden, habe das Fenster aufgemacht und dann habe ich zu Anja gesagt, Fichtel, steh auf, Jesus lebt. Das war die Ostergeschichte. Schau, die war gar nicht so lustig. Das ist Wow. Muss man wohl dabei gewesen sein. Na krass. Hauptsache, wir haben jetzt eine halbe Stunde drüber geredet. Es war für mich schon sehr schön, weil ich ja wirklich aus dem Tiefschlaf gerissen worden bin von Kirchenglocken und Wichtel, Jesus lebt und der besoffener Verena. Naja, okay. Naja. Gut. Ja, Wer jetzt das ich auch rausschneiden, wieder. Dres? Ja, genauso, wie es schon zweimal Wahrscheinlich. rausgeschnitten hat, dass ich in der Uni Das Piepsi. nur Einser Das gehabt Piepsi. habe. Das hat schon zum zweiten Mal rausgeschnitten. Schneide ja das mal wieder raus. Ich frage mich aber auch, warum das immer erwähnt wird. Wir haben über Es uns ist jetzt das 3. Mal erwähnt worden. Also die Anja hat nur Einser in der Uni. Nur, dass ihr Bescheid wisst, könnt ihr bitte mal in die Kommentare reinschreiben, dass ihr von Herzen Macht da keine alles Mühe, Gute und Verena. herzlichen Glückwunsch zu ihrer Einser wünscht. Macht da keine Mühe. Also, weiter geht's. Das war, weil wir behauptet haben, dass Dres den besten Abschluss hatte. Und dann ging es darum, na, die Anja war am besten in der Uni. Das stimmt Aber nicht. es kam von mir, dass Dres am besten war. So nämlich. Gut, haben wir's. Nein, das schneidet sie raus. Also was wir gewiss wissen, ist, dass ich am schlechtesten war. Nur fürs Protokoll. Naja. Und mit schlecht meine ich
Ich sehe mich gerade von oben. Ich habe gerade eine außerkörperliche Erfahrung und es ist nicht schön. Gut. Wo wir auch eine außerkörperliche Erfahrung hatten, weil es so schön war nach der letzten Folge, nach der Aufnahme der letzten Folge, weil da sind wir zu meinen Eltern heim und dann haben wir gemeinsam das Wolfgang Petri Konzert auf YouTube angeschaut. Also irgendein altes Konzert von, keine Ahnung, 1999 oder so. Und liebe Wensittiche, da gab's noch keine Handys auf Konzerten. Das ist ja sowas von cool. Da haben einfach die ganze Zeit alle Leute mitgemacht. Die hatten einfach beide Hände frei und haben mitgefeiert und so. So schön, hat man eine richtig gute Zeit. Danke nochmal. Ich habe auch bloß 3-mal gewarnt. Stimmt, du hast gewarnt. Warum eigentlich? Weil du die Leute so süß fandst, gell? Ja, es hat mich so berührt. Wenn ich jetzt dran denke, hatte ich schon wieder heult, weil das so süß war. Da waren ganz viele, ach Gott, ich heul wirklich. Ernsthaft? Da waren so viele Leute in der ersten Reihe, die sich einfach so gefreut haben und die haben dann auch Briefe gegeben haben und er hat die alle gelesen und es war einfach sehr, sehr schön. Ich möchte auch einen Brief kriegen. Macht's das mal. Nicht immer nur Handy hinheben, wo dann irgendwie was draufsteht. Schreibt mal einen Brief. Ein Liebesbrief wohlgemerkt. Muss auch nicht. Könnt ihr einfach schreiben. Zeig Titten. Was? Er hat letztes Mal wieder jemand in meinem Livestream, der dann geschrieben hat, zeig mal Titten. Und irgendwie habe ich mir gedacht, du bist so ein Volldepp, ich lass dich jetzt drin, weil es interessiert mich, was Neues aus dir rauskommt. Vielleicht ist es ja unterhaltsam. Und? Kam noch was? Ja, es war sehr kreativ. Es kam nämlich dann nur, zeig mal Arsch. Ja? Okay. Ja. Doch. Doch, ja. Ja. Ja, es tut mir leid, es wird nicht mehr vorkommen. Ich bleib das nächste Mal draußen aus deinem Livestream. Du brauchst es ja nicht schreiben, weil du kriegst es ja regelmäßig gesagt. Tja, liebe Wellensittiche. Ja. Tja, das ist das Privileg, das wir hier genießen. Ja, das Brutale. Naja, meine Lieben, ich hab mir gedacht, wo wir gerade bei Titten und Ärsche sind, ich möchte die Kennenlernphase mit euch intensivieren, weil, wie ihr wisst, Fred und ich kennen uns ja schon gut, Dress kennen wir noch nicht so lang. Ja. Ja. Lass 11 Ein Jahre halbes Jahr vielleicht. oder 3 Monate sein. Ja, oder ein halbes Jahr, ja. Irgendwie sowas. Die allererste Frage war, welche Farbe hat denn meine Aura? Ich möchte die schubsen. Aber das Erste, was mir gerade in mein Hirn eingeschossen war pink. Echt? Ja. Das ist schön. Ich hätte auch rosa gesagt, ja. Echt? Aber eigentlich will ich überhaupt nichts auf diese Frage antworten. Gar nichts. Wieso, was Gar stört nichts dich bei will der dazu Frage? Pfui, da stört mich sehr viel an dieser Frage. Weil als wir das letzte Mal fort waren in Passau, hat ein Typ, also nichts gegen den Kerl, aber es war sehr unterhaltsam, irgendwer hat zu Res gesagt, dass ihr Aura grün ist. Das hat uns natürlich sehr gefreut. Ja, ja. Ich habe dann, also ich habe nicht gewusst, was man da drauf sagen soll, außer Danke. Danke fürs Bescheid geben. dann habe ich, also weil er hat gesagt, er kann Auren sehen, generell. Und dann habe ich gedacht, Gesundheit. na, ich habe dann gesagt, ach so, ja krass, weil ich war schon mal bei jemandem, der meine Aura gelesen hat und die Person hat gesagt, dass meine Aura blau ist. Und dann hat er so gesagt, ja, stimmt schon, blau. Und das Na. fand ich so lustig. Oh Gott, das finde ich ganz, ganz schlimm. Das ist unangenehm. Ja, stimmt schon. Genau. Ja, stimmt schon, eher blau. Ja. Aber ja. du kannst das singen. Aber frech, dass du einfach fremde Leute anliegst, Reda. Das machen wir heute Das ist auch doch nicht. lustig. Also bitte, ich wollte einfach sehen, wie er darauf reagiert. An sich war das voll das nette Gespräch. Das war ein cooler Typ, aber die Aussage mit der Aura, da war er ein wenig verwirrt. Sagen wir es so. Ja, mei. Wurscht. Was sind denn eure Aurenfarben nach eurer Meinung? Oder darf ich meine Tipps abgeben? Also heißt das Ja, Auren? gib mal du Tipps ab. Auras? Aurelius. Aurus? Aure. Also ich würde sagen, dass Dres eine gelbe Aura hat. Für mich hat die eine gelbe Aura.
Wegen am Leber schon. Na, weil du irgendwie eine komische Beziehung zu mittelscharfen Senf hast. Ja, das stimmt. Das wissen die Wellensittiche noch gar nicht. Ja, stimmt. Ja, Dres, wenn es einen brutalen Kater hat, dann hockt's am nächsten Tag auf der Couch und löffelt Senf. Pur. Ja, das ist tatsächlich aus der Not heraus entstanden. Ich habe das allererste Mal, also ich bin ja der Meinung, ich habe noch nie einen Kater gehabt, aber das ist ein anderes Thema. Ich habe das erste Mal so einen flauen Magen am nächsten Tag gehabt nach dem Fortgehen und da habe ich noch bei meinen Leuten gewohnt, da war ich, keine Ahnung, 15, 16 umeinander und es war ein Sonntag und es war nix daheim und dann habe ich gedacht, ich brauche jetzt irgendwas in meinen Magen innen rein. Und dann habe ich den Kühlschrank aufgemacht und der Senf, es war so wie so, es war eine sehr helle, strahlende Aura um diesen Senf herum. Und ich habe die Engelschöre gehört, wie ich die Schubladen aufgemacht habe. Ja. Ja. Und dann habe ich gewusst, okay, du musst jetzt einen Löffel Senf essen. Und ich sag, der hat mich 4 gekriegt. Ja. Und seitdem, also so ist das entstanden und seitdem mache ich das, wenn ich nach dem Fortgehen am nächsten Tag denke, ich brauche Elektrolyte, weil ich rede mir ein, dieser ganze Essig und dieses ganze Salz, was da drin ist im Senf, das sind genau die Elektrolyte, die ich mir mit dem Alkohol am Abend vorher rausgeschwemmt habe und der Senf tut's schön wieder rein. Ja. Ist die Theorie falsch? Wahrscheinlich. Aber es ist mir egal. Es funktioniert. Probiert das gerne mal aus. Gebt uns Rückmeldung. Probiert es aus und sagt mir dann, ob es hinhaut. Also, aber dazu sagen, meine Aura ist senfgelb. Nein, ich finde generell gelb. Also, mei, du bist ja ein Sonnenschein, gell? Nein. Okay. Und der Verena, ihr Aura ist für mich so Bordeaux-rot. Okay. Verrucht. Ja, da kommt wieder das Sex. Ihr hört's auf jetzt mit eurer Rumbumserei. Ja, kann ich nichts dafür, wenn sie halt wieder einen Ausschnitt tragt. Ja. Sie legt's ja drauf. Ich wollte den Pickel auf meinen Busen zum Besten geben, damit ihn jeder anschauen kann. Da ist er. Seht's, ne? Da. Das ist ein Muttermal. Ja. Pickel. Ja. Pickel, Muttermal. Ja. Nur, dass du Die Bescheid Unterscheidung ist wichtig, weil mein Bruder hat mal zu mir Ja. gesagt, zu dem Muttermal in meinem Gesicht, du hast so einen kreisligen Pickel, da ist es. Das ist mein Muttermal, das ich schon seit Jahren habe, aber danke. Nein, das druckt mir jetzt aus. weißt. Boah, Hilfe. Es ist ein Muttermal, ich weiß. Schön. Schön. Danke, dass wir drüber geredet haben. Ja. Was denkt ihr denn, was ihr für eine Aura habt, eurer Meinung nach? Der Räder hat eine orange Aura. Orange. Orange. Eine orangene Aura. Aber schau, also jetzt haben wir beim Räder grün, gelb und orange. Also er ist anscheinend der Frühlings... Ein Wellensittich bin ich. Hallo. Ja, Papagei bist Oh du. gut. Okay. Hallo. Hallo, er ist ein Wellensittich. Ja. Ja, gibt's Bordeaux-rote Wellensittiche? Ich glaube nicht, oder? Ich habe erst gedacht, eher so hellblau. So eine Farbe ist, die dir gut steht. Aber irgendwie bist du so kräftig in meiner Wahrnehmung. Du bist so stark und so. Und deswegen sehe ich die eher als eine wunderschöne, ein bisschen dunklere Farbe. Aber auf eine sehr gute Art. Ich verstehe das mit Blau, weil ich finde, Verena hat eine blaue Aura. Ach so, wir denken gerade über mich jetzt. Ja. Okay. Liebe Wellensittiche, schreibt es uns in Kommentare, was wir für Aurelien haben. Ja. Wir wissen es anscheinend selber nicht. Nein. Sagt es uns. Es ist auch nicht so wichtig. Ehrlich. Doch, es ist extrem wichtig. Naja, wurscht. Ich habe eine andere Kennenlernfrage noch. Das haben wir schon Sehr gern. auf eine Art ein bisschen beantwortet. Aber da habe ich euch gefragt, welche alten Menschenverhaltensweisen ihr entwickelt habt. Jetzt da ich gern generell wissen, was denkt ihr, ist eine Verhaltensweise oder Eigenschaft an euch, die ein bisschen seltsam ist? Also die jetzt vermutlich die Mehrheit der Menschheit nicht innen drin hat. Vreni? Ich habe mal im Radio gehört, dass Menschen dazu neigen, wenn die einen Lautstärkeregler einstellen, also am Fernseher oder Radio oder so, dass die meisten Menschen da gerade Zahlen einstellen oder
eine Zahl mit einem Fünfer hinten dran. Und ich hab das gehört und hab mir gedacht, nein, ich bin anders als die anderen und seitdem stehe ich immer ungerad ein und auch nicht mit einem Fünfer. Ja, das ist die Rebellion der kleinen Leute. Vom Volk. Meine Lieblingslautstärke ist 31, nur dass du Bescheid weißt. Aber ist es universell oder nur bei deinem Fernseher? An meinem Autoradio ist 31. Ah, jetzt. Genau. Ja, schön. Aber wenn ich aus Versehen bei einer anderen geraden Zahl hängen bleibe, dann mache ich mit Absicht eins lauter oder leiser. Das ist mir wichtig. Das klingt irgendwie mehr nach einem Tick. Okay. So ein Schmarrn. Und ansonsten ist mir auch noch sehr wichtig, dass wenn ich daheim bin, dass im Hausgang ein Licht brennt. Ich hasse das, wenn ich aus meiner Küche rausgehe und da ist finster, das mag ich nicht. Und drum ist bei mir im Hausgang immer ein kleines Lamperl an. Und wenn ich ins Bett gehe, dann mache ich es aus. Und woher kommt das? Weiß ich nicht. Aber bei uns daheim war das einmal so. Mama hat einmal ein kleines Lamperl im Hausgang brennen. Ich finde das einfach gemütlich. Du weißt doch, dass die Verena immer auf die Pfotzen haut. Die kann nicht riskieren, dass dunkel ist im Hausflur. Ja, das verstehe ich. Ja, da muss ich auch das große kreislige Licht nicht anschalten, wenn ich aufs Klo gehen will und so. Ja. Ich mag einfach, dass das gemütlich ist. Und wenn ich dann ins Bett gehe, mache ich es aus. Ja, das verstehe ich. Ich mag generell sehr gern indirekte Beleuchtung. Ich finde, da hast du jetzt richtig Gas gegeben in deiner neuen Wohnung, Res. So richtig griebig. Voll. Es gibt sehr viel. Also in der Wohnung, in der ich vorher gelebt habe, war Lichterketten die Beleuchtungsart Nummer 1. Also 1000 Lichterketten in jedem Raum quasi. Und jetzt, also ich weiß nicht, die einzige Lichterketten, die ich aktuell habe, ist im Bad. Aber ich habe trotzdem so, hinter mir, da. Für alle, die das Video sehen, im Hintergrund ist auch Lichterketten. Aber ja, ich liebe indirekte Beleuchtung auch sehr, sehr, sehr. Das Deckenlicht bleibt aus. So. Ja, unbedingt. Gibt nichts Ungrauiges wie das große Licht. Ja, hassen wir. Alle meine Zuhauses hassen das große Licht. Hast du sonst irgendwas, Vreni? Nein, das war's. Bei dir, Res? Ich glaube, ihr wisst es gar nicht. Aber meine seltsamste Verhaltensweise, die ich habe, ist, dass ich alles zählen muss. Und dass ich ein bisschen sauer werde, wenn es keine gerade Zahl ist. Aber was zählst du? Alles. Also wenn ich irgendwo bin und da ist ein großer Schriftzug über am Café oder so, dann zähle ich die Buchstaben von dem Schriftzug und dann müssen die eine gerade Zahl ergeben. Und wenn nicht, dann finde ich irgendwas, damit es doch gerade wird. Also dann sage ich zum Beispiel, weiß ich nicht, das ist irgendwie ein Doppelname und da ist noch ein Unzeichen in der Mitte, dann zähle ich das mit, damit es eine gerade Zahl ist. Oder ich zähle auch Gesichter. Also wenn ich jemanden anschaue, wenn ich eine Serie schaue oder so, dann zähle ich im Gesicht die Augenbrauen, 1, 2, Augen, 3, 4, Nase, Mund, 5, 6, Ohren, 7, 8 Okay, und dann das Kopf ist und wohl- Hals und dann ist 10 und dann bin ich glücklich. Aber machst du das jeden Tag, den ganzen Tag, oder? Es war schon mal schlimmer, sagen wir es mal so. Ich habe das schon intensiver gemacht, Ja. aber ich mache das immer noch sehr regelmäßig, ja. Das wohl. Und auch sonst bin ich mental komplett gesund. Also da braucht es euch gar nicht da. Das klingt sehr Macht euch gesund. keine Sorgen. Und ich habe auch ein bisschen Angst jetzt davor, mit euch in Urlaub zu fahren, so lange, weil ich jetzt irgendwie Angst habe, dass ich euch regelmäßig auseinanderhalten muss, wenn es darum geht, die Lautstärke von irgendeinem Radio oder So. so einzustellen. Nein, sowas stört mich gar nicht. Also Ach so. das ist mir total da, egal. da ist okay, Okay. wenn dann Frener auf Ja, weil das ist eine 31 geht. feststehende Zahl. Also das ist ja nichts, was ich zählen muss, sondern da steht halt dann 31. Und das ist dann auch wieder eine gerade Zahl, weil 3 plus 1 ist 4. Ja. Und dann bin ich ja wieder zufrieden. Bist du auch Quersummen voll Depp? Ich bin einfach ein Zahlenvolldepp. Ein bisschen. Naja. Das ist Anja ja auch. Ja, stimmt. Erzähl du von deinem Zahlenhöhe. Tick, da die Song. Ja, ich habe auch einen Zahlentick, ja. Meine Lieblingszahl ist die Zahl 8. Ich sage ja gerne, dass ich einen 8-Fetisch habe. Das war schon im Handball meine Trikotnummer. Und auch generell mag ich die Zahl einfach. Ich finde, die schaut schön aus, wenn man sie auf Zeiten legt. Das steht für Unendlichkeit, finde ich auch toll. Ich mag Achterbahnen. Und es macht mich sehr glücklich, wenn zum Beispiel Quersummen, ich ziehe gern Quersummen, die Zahl 8 ergeben. Also, keine Ahnung, meine Katz
hat da Geburtstag oder ist an dem Tag auf die Welt gekommen, wo es auch eine 8 gegeben hat. Dann habe ich natürlich auch noch eingegeben, als sie gestorben ist, wie lang ich sie gehabt habe, wie viele Tage. Diese Zahl hat eine 8 ergeben in der Quersumme. Und sie ist auch noch an dem Datum gestorben, was auch eine 8 ergeben hat. Und dann habe ich mir gedacht, unendlich liebe ich dir. Ach Gott. Ja, keine Ahnung, das ist irgendwie auch ganz bescheuert, aber es macht mir sehr glücklich. Also ich war also bei Follower zum Beispiel interessiert mich sehr, sehr wenig. Außer steht eine 8 vorn dran. Aber wir könnten ja vielleicht mal anfangen, einen Wellensittich-Stammtisch auf 8000 Follower zu bringen, wer weiß. Das war So sehr nämlich. nett. Leid. Folgt Macht's uns das doch mal. da mal bitte und sagt es euren Großeltern, dass die das auch mal auswählen. Ja. Danke. Hast du sonst noch was, Res? Was bei Leid auch immer auf Unverständnis stößt, was für mich aber eine Regel ist, die nur sehr selten gebrochen wird, ist, die Socken bleiben an. Im Bett bleiben Socken an. Ich trage eigentlich, also außer es ist Sommer und es ist so heiß, dass man Schuhe tragt, in denen ich Socken scheiße ausschauen lassen, trage ich eigentlich immer Socken. Ich mag das nicht so gern, mit meinen nackten Füßen irgendwas zu berühren, was nicht als die Innenseiten von einem Socken ist. Das verstehen viele Leute nicht. Die sagen dann, was, auch beim Schlafen? Ja, vor allem beim Schlafen. Das Fußgefängnis beschützt mich. Ich möchte es. Okay. Aber liebst du das dann nicht, auf Gras zu gehen oder im Sand? Doch, schon. Das schon. Aber also es ist nicht so, dass ich meine Socken niemals ausziehe. Also das auf keinen Fall. Und ich mag es auch, barfuß zum Gehen auf verschiedene Untergründe, vor allem so auf warmer Stor im Sommer oder so, voll. Aber trotzdem, wenn ich das jetzt tagsüber erlebt hätte, ich war am Strand und da waren meine Füße im Wasser und im Sand, dann wo ich trotzdem am Abend heimkomme, meine Füße waschen und dann Socken anziehen und damit ins Bett gehe. Also das, ich weiß nicht. Das ist echt wohl, ja. Ich schlafe sehr, sehr selten mit Socken. Also da muss man schon brutal kalt sein. Aber es ist kein Kälte-Ding bei dir, oder? Du willst einfach nur einbackelt sein. Ja, genau. Naja, gut, falls du mal eine Babykatze hast. Bei dir dann meine Zähne nicht angreifen kann. Ja, ich hätte nur eine Frage für meinen Freund Herbert. Kann man diese Socken auch käuflich erwerben? Auf gar keinen Fall. Ich habe doch gerade gesagt, ich brauche die. Die gebe ich doch nicht her. Ja, aber der Herbert braucht es vielleicht dringender. Ja, gut, Herbert, wenn du keine mehr hast, sag Bescheid. Na, schick Der mir schenkt der welche. gewiss eine neue dafür. Ach Gott, Ach so. bitte nicht. Frische. Bitte nicht. Lass mir das. Hast du noch was außer deinem Achter? Nein, ich möchte Fetisch? weitermachen. Okay. Na, sehr gern. Na, Herbert, na. Und zwar da ich gerne nur von euch wissen, von welchem Thema habt ihr ein bisschen zu viel Wissen? Also so, dass man jetzt eher sagen darf, ist ein bisschen auch in Anführungsstrichen Nerd-Level. Verini, was ist das bei dir? Ich weiß ein bisschen zu viel über Bier. Und mir ist da auch ein bisschen zu viel wichtig bei dir. Das liebe ich sehr. Du hast auch mal beim Fortgehen einen Streit gehabt mit einem Brauer, das habe ich auch geliebt. Ja! Da habe ich immer wieder zugehört und habe mir gedacht, oh, ich gehe wieder. Da haben wir über alkoholfreies Bier diskutiert. Und wenn er das jetzt hört, wird er ausflippen, weil er ist ausgeflippt, dass ich das Bier nenne, alkoholfreies. Weil es ist ein Malzgetränk. Nur, dass ihr es wisst. Und darüber ist er sehr emotional, hysterisch und in Rage geraten. Ja. Aber ja, da haben wir uns dann auch gar nicht mehr so gern mengen, leider dann. Davor haben wir uns richtig gut verstanden. Aber das alkoholfreie Bier, da war der Ofen aus. Also seinerseits, von mir aus nicht. Naja, Weißt du, wie das hergestellt wird? Das habe ich gestern erfahren. Random. alkoholfreies Bier. Das Es gibt kommt zwei drauf an. verschiedene Arten tatsächlich, Ja. habe ich von der Verena gelernt. Ja, ich weiß, dass Verena weiß. Ich wollte einfach nur, dass sie es verzeiht. Es gibt verschiedene Arten, ja. Also die großen Brauereien ziehen einfach einen Alkohol aus einem normalen Bier raus. Und die kleinen Brauereien haben da aber nicht die Möglichkeiten dafür. Und deswegen brauen das ganz ohne Alkohol ein. Gibt zwei verschiedene Arten, genau. Es liegt am Equipment. Also ich habe gestern von der ersten Variante gehört und ich habe gehört, dass das, weil die müssen das quasi, also diese Brauerei, die müssen das dann woanders hinfahren
dass da der Alkohol dann rausgezogen wird. Und deswegen ist es für die viel teurer natürlich, als ein normales Bier einfach herzustellen. Aber die Leute wollen es nur zu dem gleichen Preis kaufen, weil natürlich im Kopf von die Leute ja Alkohol mehr kosten muss als kein Alkohol. Ja. Jetzt wisst ihr das auch. Falls ihr das noch nicht gewusst habt, ist ja ein wissenschaftlicher Wir Podcast. sind ja auch ein Wissenschaftspodcast, ja. Genau, richtig. Also ich habe auf jeden Fall bestimmt 15 verschiedene Biersorten in meinem Kühlschrank und Keller. Ich probiere mich sehr gern durch. Ja. Ich habe ein Faible für IPAs und für Pale Ales und so. Probiere ich sehr gern. Ich gehe sehr gern in Brauereien. In jedem Urlaub, in dem ich bin, schaue ich erst einmal, welche Brauereien sind hier in der Nähe. Wie konnte es passieren, dass in einem 4-wöchigen USA-Urlaub 27 Brauereien getestet wurden? Genau so. Ich bin so stolz. Genau so, weil man schaut, was liegt auf der Route und wo kann man noch einkehren. Und am allerliebsten natürlich in einem Preisstübel, wo man, also Brauerei ist klar, es zahlt nur das, wo das Bier auch hergestellt wird, dieser Raum. Am besten hockt man noch neben die Tanks, wenn man dieses Bier genießt. Geil. Das ist mir sehr wichtig. Es ist mir auch sehr wichtig, dass das Bier in einem Glasl serviert ist, weil ich möchte Farbe sehen. Und ich möchte den Schaum beurteilen. Es ist mir sehr wichtig, dass er feinporiger Schaum ist. Gut. Und ich möchte auch riechen, bevor ich trinke. Und dann möchte ich, dass bei jedem Schluck, den ich nimm, man am besten am Glasl, quasi wie bei die Jahresringe vor dem Baum, am Glasl die Schaumringe sieht und man da einfach jeden Schluck sieht, den man genommen hat. Okay, ich habe Das ist nicht mir gewusst, persönlich sehr wie wichtig. nerdig du da bist. Das ist mir wirklich neu. Ich will sofort mit dir in der Preisstube. Ich darf so gern mit dir dahin, wo ich mal gearbeitet So habe. gern. Weil so da gibt's gerne. auch ganz viele verschiedene Biersorten. Oh Gott, das war ja eine Brauerei mit dabei bei der Gastro-Wirtschaft, wo ich da gearbeitet habe. Da müssen wir mal hin. Ja, generell. In irgendeiner Also am Brauerei. allerliebsten Ja. unfiltriert. Wir suchen ja tatsächlich auch einen Biersponsor. Weil wenn ich gerade nicht Ja. meine Geburtstagsrestel zusammensaufen muss, trinken wir ja sehr gerne ein Bier. Aber ihr merkt schon, Genau, richtig. hier sind keine Deppen. Also ihr könnt uns alles nicht Nein. alles so dran. Und wenn wir hier ein Bier empfehlen, dann wollen wir es auch sehr, sehr ernst anscheinend. Dann hat sich da dann- erst einmal der Baumring angeschaut. Dann Ein ist er Drittel gut. meint auf jeden Fall sehr, sehr ernst. Ich würde sagen, die anderen 2 Drittel trinken einfach. Die sagen, aber gib's mir aus der Flasche. Scheiße. Na, pfui Teufel. hast du das auch als Trüchter? Ich darf es nehmen. Oh Gott, mir das letzte Mal, kennst du es, wenn ein Hirn auf einmal so random sagt, weißt du das noch? Und dann ist es unangenehm. Ja. Oh ja. Ich hab das letzte Mal so mein Bügeleisen aufgefüllt mit Bügelwasser, hat dafür so einen kleinen Trichter. Und auf einmal ist mir wieder so eingeschossen ins Hirn, wie ich in meiner ersten eigenen Wohnung gelebt hab und da dann mein Nachbar, mein Neuer, unter mir gezogen ist. Und der war älter als ich. Der war damals 32 oder so. Und ich war halt, keine Ahnung, 23, 24, weiß ich nicht mehr. Auf jeden Fall hat der bei mir klingelt und hat gesagt, hat gefragt, ob ich einen Trichter hab. Und dann hab ich gesagt, ja klar, aber der Schlauch ist im Auto. Und er hat so fleck geschaut. Und dann ist mir erst gekommen, dass er irgendwo das Ei machen möchte oder umfüllen möchte. Für sein Haushalt. Und dass er dann am Samstagabend, es war Samstagabend, anscheinend keinen Trichter braucht zum Saufen. Kann ich eh nicht schmecken. Aber es war sehr unangenehm. Nein, das kann man wirklich nicht wissen. Finde ich sehr schön. ja. Sehr geil. Ja, sehr schön. Ja. Hast du sonst nur irgendein wildes Wissen oder ist das wirklich? Ich finde, also bitte nicht, Verena, es reicht. Das reicht eigentlich wirklich. Ein seltsames Hobby, ein seltsames, nischiges Interessengebiet reicht. Ja, ich glaube, es reicht. Okay. Na bitte, also wenn du noch was hast, ich will die hier Nein, auch nicht unten halten. ich hab nichts mehr. Ich bin halt hobbymäßig noch Schreinermeisterin, aber da habe ich überhaupt kein Wissen drüber. Ich mach's Nein, einfach. Da wird einfach gemacht. Das liebe ich. Da wird einfach die Männermethodik wird da angewandt. Wir lesen keine Bedienungsanleitung. Die kann ich so nicht bestätigen. Mein Papa liest jede Bedienungsanleitung und es macht mich wahnsinnig, weil in der Zeit, wo der das liest, habe ich das schon 13 Mal aufgebaut. Nein, ich finde das sehr gut. Ich finde das sehr gut, wenn man die vorher liest. Er spart einem auch, jetzt ist ja bald wieder Festivalsaison, er spart einem auch sehr viel Krieg beim Zelt aufbauen. Wenn man vorher kurz liest, wie das Zelt gern behandelt werden möchte. Okay. Da kann ich ja empfehlen, kauft euch einfach eine Wurfzeit,
Weil das Ja. will einfach hingeworfen werden. Man muss dann beim Eibackeln einmal kurz überlegen, wie man jetzt diesen Achter legt, damit dieses Scheißzelt wieder in die Verpackung passt. Aber beim Aufbauen, Ja, das ist geil. da die auch nicht mehr anders machen. Ja. Du hast absolut recht. Habe ich die vorher eigentlich nur mit dem Trichter unterbrochen? Wolltest du da noch irgendwas erzählen? Nein, da wollte ich gar nichts sagen. Ich habe nur gesagt, beim Trichter, ich darf ihn nehmen. Okay, gut. Und das ist ein bisschen, also da nehme ich den Mund sehr voll. Leider nicht mit Bier, sondern halt einfach, weil mein Ego so groß ist. Weil ich habe noch nie, in meinem ganzen Leben nicht, etwas getrichtert. Ja, Weil ich sehr alles. große Angst davor habe. du wolltest eigentlich Oettinger trichtern an deinem 30er. An meinem 29er, aber ja. An einem 29er, ja, Entschuldigung. Da habe ich auch Wir bleiben bei den Fakten. ein Beutel von dir drauf, du auf die Oettinger Flasche. Ja. Weil du irgendwie gesagt hast, du möchtest mal Oettinger trichtern. Irgendwie sowas war. Und du hattest einen Trichter auch schon parat. Und dann haben deine Schulfreundinnen auch gesagt, na, mach das nicht. Ja, Und das war irgendwie komisch, weil ich dann die einzige Freundin war, die wollte, dass du das machst. Und dann habe ich mich kurz selber hinterfragt. du bist mein schlechter Einfluss. Ja. Aber du hast ihn nicht durchsetzen können, leider. Nein. Weil da ist auch die eine Freundin dabei, die das auf einem Festival gemacht hat. Und seitdem habe ich da ein bisschen Angst davor, weil sie hat das Bier wie eine Göttin einfach abgelassen durch diesen Trichter. Und dann ungefähr 2 Minuten später ist es genauso, wie das eingegangen ist. Ist dieser Schaum von dem Bier wieder wie ein Springbrunnen Na. aus ihr rausgekommen. Na. Oh Gott. Und sie hat gesagt, sie hat nicht gespieben, sondern es war einfach der Druck Es ist von der übergegangen. Kohlensäure anscheinend. Ja. Der Schaum hat wieder raus müssen. Und wir reden sehr viel über Speiben hier. Leute, die Emetophobie haben echt keine gute Zeit bei unserem Podcast. Es tut mir sehr Ich glaube, leid. die haben wir schon lange verloren, das macht nichts. Die haben wir wahrscheinlich nicht erst in Folge 20 verloren, du hast recht. Ja. Ja, und da war ich halt dabei und am anderen Freund von mir ist das auch passiert. Echt? Und deswegen habe ich ein bisschen Angst vor dem Trichtern. Aber mir ist einfach angeboten worden, vielleicht mal Wodka Bull zum Trichtern. Da soll das nicht passieren. Habe ich mir jetzt aber leider auch noch nicht traut. Haben wir eigentlich erzählt, wie wir versucht haben, der Vreni vor kurzem einen Wodka Bull schmackhaft zu machen und sie wollten trotzdem nicht. Nein, das haben wir nicht erzählt. Wir waren fort und Verena wollte mal wieder ins Bett und mir aber nicht. Und wir hatten uns auch, zur Verena ihrer Verteidigung, haben wir uns auch 2 Wodka Bull eingestellt und waren dann wieder auf Sendung. Und Verena Ja. eben nicht, weil ihr das nicht schmeckt. Und wir wollten es ihr dann die ganze Zeit schmackhaft machen. Erst haben wir ihr angeboten, dass wir es vielleicht wie bei so einer Katze machen, dass wir so ein Spritzel aufziehen und ihr dann so in den Mund spritzen. Und jetzt, wie schaut das dann aus? Magst du kurz vormachen fürs Video? Ja, Katzen hassen das ja, wenn die was auf ihrer Zunge haben, was da nicht rein soll. Und dann machen sie die ganze Zeit, also für die Leute, die jetzt das Video schauen, die machen die ganze Zeit und beideln ihren Kopf so und strecken ihren Zunge so raus, um das irgendwie wegzubefördern. Aber ich habe auch angeboten, dass die Anja das mit der Spritze macht und dass ich Verena dabei im Knack so halt, wenn man das bei Katzen auch macht, damit sie ihren Kopf nicht so wegtragen kann. Ja, das wollte sie nicht. Und dann haben wir ihr Ja, noch angeboten, dass man den Wodka Bull auch in Leberwurst einwickeln darf. Das hat ihr aber auch Wobei mir nicht die geschmeckt. Leberwurst ohne Wodka Bull besser lieber gewesen war. Ja. Und wir fanden uns so lustig. Wir fanden das so unfassbar Ja. witzig. Und Verena fand es gar nicht lustig. Verena hat gar keinen Bock gehabt auf uns. Ja. Res, was hast du denn ja. für ein Wissen, für ein Nerdwissen? Also, ich schaue mir jetzt ein bisschen, weil mit dem Level von der Verena kann ich bei keinem Gebiet mithalten. Ja, ist echt schwierig. nicht. Ja, das ist wirklich ein bisschen schwierig. Ich frage mich gerade, ob ich einfach keine Leidenschaft habe. Ob mich Dinge Doch, nicht genug fast. interessieren. Ob ich noch ein bisschen mehr eingehe. Wir sind deine Leidenschaft. Das sind wir auf gar keinen Fall. Wir kennen uns aber ja auch noch nicht so lange, vielleicht wird's noch. Naja, hoffen wir es mal. Ich weiß auf jeden Fall ein bisschen zu viel über Horrorfilme. Ich liebe Horrorfilme. Ich liebe auch Horrorgeschichten. Ich liebe Horrorspiele. Da bin ich total dabei. Und ich weiß aber, also ich kenne sehr viel davon. Aber ich weiß auch sehr viel über so Horrorfilm-Tropes, also über verschiedene Archetypen von Figuren, so die Frau, die immer zum Schluss überbleibt und so weiter. Also ich will euch damit jetzt auch nicht auf den Sack gehen, Ja. aber
intradiegetische, interessant. extradiegetische Musik, ihr versteht es. Ich verstehe Das habe gar ich im nichts. Studium schon Nein. immer so geliebt. Also ich habe ja auch meine Masterarbeit meine Masterarbeit war Filmanalyse von einer Filmtrilogie. Und das ist einfach mein Thema. Da weiß ich super viel, das interessiert mich total. Ich liebe das auch, wenn ich Filme und Serien schaue, dann auf solche Sachen zum Achten. Wir haben uns noch nie einen Horrorfilm gemeinsam angeschaut, oder? Ich möchte das auch auf gar keinen Ich will Fall. das auch auf gar keinen Wahrscheinlich Fall, aber deswegen. deswegen müssen wir vielleicht mal der Rest zur Liebe machen. Nein. Ja, aber ich glaube, ich bin auch keine Person, mit der man das mechert. Warum? Also ich da zum Beispiel nie im Kino oder so reden, aber ich glaube, wenn wir das daheim auf der Couch machen, dann da die schon sagen, und da müsst ihr jetzt aufpassen, weil da passiert jetzt das und das. Und habt ihr gesehen, die Farbgebung von der Szene ist genau die gleiche wie da. Das wünsche ich mir. Ja, Vor allem, das- ich wäre dann darf's ungern gehen. erschreckt, deswegen hasse ich Horrorfilme. Ja. Und wenn du dann sagst, oh, jetzt passiert gleich das, dann darf ich mich ja wohlfühlen. Ja, das wäre okay. Ich muss sagen, Horrorfilme mit Jumpscares sind auf meiner Liste auch sehr weit unten, weil ich finde, das ist einfach die billigste Art von Schreck. Ich mag lieber so psychologischen Horror, wo man danach, also wo man nicht erschreckt wird, aber wo man danach im Bett liegt und sie denkt, ich schaff's nicht, ich hoffe, ich überlebe die Nacht. Ich freue mich so sehr drauf, wenn die Sonne wieder aufgeht. Also diese Horrorfilme liebe ich. Das solltest du auf jeden Fall weiterschauen. Ja. Ja. Da weiß ich ein bisschen zu viel drüber. Da bin ich, glaube ich, auch so der unangenehme Typ auf einer Party, der dann ungefragt herkommt und sagt, hast du diesen Film gesehen und hast du gewusst, dass der Regisseur übrigens, also, ja, genau. Ich habe gestern einen Clip gesehen auf TikTok vom Zabex, von dem Streamer, wo er sagt, ja, wir hatten früher mal als Kinder eine illegale Wellensittichzucht. Ja. Wir haben die verbumsen lassen und bla bla bla. Und Ja. dann war einfach der Top-Kommentar darunter, was der eine Typ in der Klasse immer erzählt. Und so bist du. Ja, so bin ich. So bin ich. Sehr schön. Genau. Freut mich. Was hast du, Anja? Was ist dein geheimes Fachgebiet? Mein geheimes Fachgebiet ist, glaube ich, für euch nicht so geheim. Ich weiß auf jeden Fall zu viel über Katzen. Also über Katzensprache, also von die verschiedenen Geräusche, über Körperhaltungen etc. Weiß ich einfach ein bisschen zu viel, glaube ich, als das cool ist. Naja, gut. Dann, da die sagen, kommen wir jetzt zum Speck ist seiner Lieblingskategorie. Du bist mal wieder gegrüßt. Ich krieg nämlich zurzeit auch sehr viele Videos auf TikTok angezeigt von so einer Frau, die immer sagt, ich bin bereit, den Tag heute in diesem Outfit zu rocken. Und heute grüße ich auch noch Aurelia, wo wir dabei sind, und Tobias zu ihrem Geburtstag. Und da schreiben halt immer natürlich irgendwelche Teenager drunter, die wo das irgendwie verarschen wollen. Kannst du bitte auch Martin grüßen das nächste Mal? Und so sind wir ja jetzt auch. Du kannst jetzt auch immer schreiben, könnt ihr bitte mal bla bla grüßen, und dann machen wir das, weil wir es nicht checken. Okay? Passt. Ja. Machen wir nicht, es war eine Lüge. Wir kommen jetzt zu die 3 Besten, die 3 Schlimmsten. Die 3 Besten, die 3 Schlimmsten. Oh nein, leck mich fett in die Fressen geschissen. Und das ist ja auch sehr wichtig für die Kennenlernphase, um die zu intensivieren. Es hat mir ein bisschen drauf gebracht, weil ich ja Geburtstag gehabt habe und da Blumen geschenkt gekriegt habe. Und es muss einfach mal drüber geredet werden, weil ich hab's im Urin, dass da Dres eine sehr starke Meinung dazu haben wird. Was sind denn für euch die 3 besten versus die 3 schlimmsten Blumen? Vreni, magst du starten? Okay, ich starte mit den 3 schlimmsten Blumen für mich. Auf Platz 3 Primeln, Wer? klassische Primellen. Ich kenn das nicht. Primal halt, Was? klassische Grabbepflanzung. Und da sind wir beim Punkt, das regt mich auf. Ich möchte das nicht. Und ich mag auch nicht so gern so kleine Blumen, die so langweilig sind. Keine Ahnung. Auf Platz 2 der schlimmsten Blumen für mich sind Chrysanthemen. Gleiches Problem. Die sind immer in diesen Schalen drin bei Beerdigungen. Und die sind einfach, weiß ich nicht,
insbesondere die gelben, finde ich richtig scheiße. Also bitte stellt mir das mal nicht aufs Grab, danke. Was hättest du gerne auf am dein Grab? Aber allerschlimmsten- das sind die besten, Entschuldigung. Das kommt dann. Ja. Und am allerschlimmsten in der Familie der Blumen finde ich Geranien. Das ist für mich der Inbegriff von Altbachen irgendwie. Diese 5000 Geranienkisten an so alte Holzhäuser und so, oder an so Bauernhäuser. Ja, okay, ja, da rastet jetzt der Fichtel aus, weil bei ihm daheim ist das nur sehr gang und gäbe, dass da die Hausfassaden so ausschauen. Ja, Bei uns ist das ja, gar nicht ich mehr glaube, so das darfst du krass generell nicht sagen in Bayern. Ich glaube, jetzt wärst du, Meine Mama hat einen Rücken, Verena. Meine Mama hasst das auch. ja, du wärst raustreten Okay, aus ja. Oberbayern. Ich sag's, wie es ist. Das ist einfach, sorry, der Inbegriff von Altbachen. Ich heb schon meinen konservativ Fuß. für mich. Um die rauszutreten. Verzeih schnell von deinen besten Blumen. Schnell, Verena, schnell. Die 3 besten Blumen für mich sind auf Platz 3 Gladiolen. Das sind diese langen. Ja. Und ich liebe das, die vom Blumenfeld zu holen und in so eine lange Vasen zum Tor und dann gingen die irgendwann auf. Da brauche ich auch, Ja. ich brauche da auch Fotos. Ich hab Fotos vorbereitet. Ich sag's nur so. Also in Gut. der Zeit, wo ich halt auf euch gewartet hab, weil ihr wieder mal zu spät war, hab ich ein Beutel vorbereitet. Ja, blend's ins Video ein, weil ich glaube, die meisten Leute wissen auch nicht, Ja. was für Art von Blumen Ja, wir reden blend mein wahrscheinlich. Video ein. Passt. Gerne. Also die Blumen, die ich hier aufzähle, das sind auch die einzigen Blumen, die ich kenne. Nur, dass du das wisst. Gut. Auf Platz 2 der besten Blumen für mich sind Gerbera. Das sind diese, ich kann es nicht beschreiben. Gänseblümchen in groß, in verschiedene Farben. Ja. Bunt, ja genau. Die liebe ich. Und was ich am allermeisten lieb, sind Tulpen. Tulpen Oh, sind echt? einfach wundervoll. Und die stelle ich mir wirklich sehr, sehr gern auf meinen Tisch. Am liebsten am bunten Tulpenstrauß. Und was ich noch richtig cool finde, das ist jetzt nicht wirklich eine Blume, deswegen außerhalb dieser Liste, ist, wenn zum Beispiel in so einem Schnittblumenstrauß oder so Eukalyptus drin ist. Ja, Richtig geil. Liebe ich auch. Schaut schön aus, ja. schön. Genau. Voll schön. Res, was sind deine Lieblingsblumen und deine schlimmsten Blumen? Ich habe ja ein bisschen Angst gehabt vor dieser Kategorie, weil ich in unserer Freundschaft diejenige bin, die euch Blumen schenkt. Und ich habe jetzt ein bisschen Angst, dass in Sträuße, die ich dir zum Beispiel zukommen habe lassen, einfach nur Primeln drin waren. Einfach ein kann nicht sein, weil Primelstrauß. es Komplett. meine Schnittblumen sind. Ja. Egal. Deine Sträuße sind immer schön. Und ich freue mich. Ja, das wollte ich hören. Genau das. Also, die 3 schlimmsten Blumen Ja. für mich persönlich in meinem Herzen innen drin. Auf Platz 3 sind Gänseblümchen. Da fragt man sich jetzt, was hat mir das Gänseblümchen da? Das kann man gleich herschneiden, kann man auch ein bisschen in Salat machen, sägt man überall, ist also verfügbar. Wir lieben Gänseblümchen, Ja. man kann eine Gänseblümchenkette draus machen. Ja. Alles schön und gut. Es ist auch nicht die schlimmste Blume auf der Welt. Sie ist nur auf Platz 3, denn ich habe was mit ihr auszumachen. Keine andere Blume auf dieser Erde darf sie rausnehmen, zu behaupten, zu wissen, ob jemand die mag oder nicht. Nur als Gänseblümchen mal. Ich weiß aber. Und das, finde ich, da müssen sie sich ein bisschen zurückhalten. Ja. So wie ihre Freundinnen oder großen Schwestern, die Margariten und die Gerbera, die daten nie so von sich selber reden, die daten nie behaupten, ich weiß, ob die mag oder Ja. nicht. Also es geht um, dass man die Blüten ausreißt und sagt, er liebt mich. Er liebt mich nicht. Mich nicht. Ja, Er das liebt kennt mich. ihr ja bestimmt alle. Mich nicht. Habe ich schon lange nicht mehr gemacht. Und ich finde, da sollte ihr das Gänseblümchen mal wieder hinsetzen und ein bisschen beruhigen. Ja. Das war mein Vorschlag. Okay. Okay, Genau. Gänseblümchen. Gut, jetzt habe ich mich ein bisschen beruhigt. Ja, aber das ist halt auch ein kleines Blärmal. Und wir wissen ja, das ist ja wie bei den Leuten auch, die Kleinen sind ja immer Ja, die Wadelbeißer. die lautesten. Die müssen mit ihrem Ego halt ein bisschen größer werden. Ich verzeihe es ihnen auch, weil sie sind wirklich sehr süß und ich finde, so eine Gänseblümchenkette ist auch was Nettes. Ja. Aber mal ein bisschen ober vom Gas. Gänseblümchen, ja? Und ich möchte es auch nicht im Salat haben. Du hast das gerade so präsentiert, als wäre das geil. Also ich weiß, das ist gesund und aber nein, ich will keine Blumen essen. Hört's auf. So. Ich finde Ist schon. Gänseblümchen und andere Blüten im Salat. Kapuzinerkresse im Salat. Das ist mega. Ja, lieben wir doch. Ich mag keine Blumen essen. Gut, Bitte jetzt. machen wir weiter mit meinem zweiten Platz. Auf Platz 2 sind bei mir Hyazinthen. Jetzt gerade auch wieder wichtig zur Osterzeit. Das sind diese Schenk mir jetzt ein Pudel sehr davor. buschigen. Ja, ach so, ja klar, ich habe ja Bilder vorbereitet.
Na, selbstverständlich. Hier die Hyazinthen, meine lieben Freunde. Genau, die sind so buschig, eher länglich und vor allem, ja, ist eine Frühlings- und vor allem Osterblume, da die sagen. Und ich hab mit der an sich keinen Stress. Wir sind Freund. Ich finde, sie schaut schön aus, die gibt's auch in verschiedene Farben. Ich mag die. Ich mag auch, wie sie riecht. Aber manchmal riecht die so krass, dass man ein bisschen Schädel wegkriegt davon. Und das finde ich eine Frechheit. Ja. Das geht einfach nicht. Da gibt's Was denkst du, wer du bist? Ich hab die in mein Wohnzimmer gestellt und jetzt stinkst du hier? Jetzt krieg ich Schädelweh von dir? So haben wir dir da nicht vielleicht mal ein Deo hinstellen. Aber vielleicht ist das einfach auch nur eine Verteidigung. Und du hast den Angriff gestartet. Beruhigen soll sie sich. Komplett beruhigen, weil sonst flippe ich aus. Und dann kommen wir zu Platz 1 der schlimmsten Blumen für mich persönlich in meinem Geschmacksuniversum innen drin. Und das sind blaue Orchideen. Ich finde Orchideen generell sind so Blumen, ja, ich weiß jetzt nicht. Ich schicke euch auch hier ein Bild von den Orchideen, die ich meine. Die sind so ein bisschen... Ich mag das nicht. Vor allem gibt's da welche, die haben so rote Adern und das ist mir ein bisschen zu alienmäßig. Da hätte ich Angst, dass die, so wenn ich schlafe, dass sie die Blüte komplett über mein Gesicht drüber stülpt und mein Gesicht so auffrisst. Ob ich zu viele Horrorfilme gesehen habe, keiner weiß. Vielleicht. Kommen wir jetzt zu meinen besten Blüten in meinem Geschmacksuniversum innen drin. Auf Platz 3, die Pfingstrosen. Ich glaube, die mag ich so gern, weil die nur eine kurze Zeit im Jahr verfügbar sind, weil, wie der Name schon sagt, um Pfingsten rum gibt's die halt und danach leider nicht mehr. Und die finde ich so schön. Die gibt's auch in verschiedene Farben, Mega selbstverständlich. Und also die gibt's so in weiß und in rosa und ich lieb's alle und ich mag, dass die Blüten so voll sind. Das ist so schön, wenn du da eine in der Vasen daheim hast und die ist am Anfang nur so komplett zu und dann geht die über die Wochen so auf. Mega schön. Bin ich Fan. Dann auf Platz 2 meiner liebsten Blumen in meinem Herzen innen drin sind Dahlien. Die finde ich von der Form her schön. Die sind so ein bisschen gestaffelt. Ist auch eine sehr volle, runde Blüte. Gibt es auch in verschiedene Farben. Und warum ich es besonders lieb, ist, weil mein erster Hund nach einer benannt ist. Also die war ein Tierheimhund und das Tierheim hat sie Dahlia genannt. Und deswegen haben Dahlien einen besonderen Platz in meinem Herzen. Genau. Und dann kommen wir zu Platz 1 der schönsten Blumen, wie ich persönlich finde. Und das sind Strelizien. Die schauen so cool und so besonders aus. Ich darf die Form irgendwie spitz beschreiben. Vielleicht auch so ein bisschen wie ein Vogelschnabel. Die schauen komplett aus wie ein Vogel. Ja, die wie so ein Papageien-Dings. Die stellen doch manchmal die Federn am Kopf so auf, Papageien. Und so schaut eine Strelitzia aus, in Orange. Orange, wie wir sagen. Gefällt mir sehr, sehr gut. Liebe ich sehr. Wie ihr merkt, ich habe sehr viel Meinung zu Blumen und Pflanzen. Ich habe eine sehr starke Meinung dazu. Das war ja irgendwie klar. Du bist ja auch unser Pflanziska. Endlich bist du mal gefragt worden. Fair. Endlich, ja. So, Anja, jetzt bin ich unfassbar gespannt, was deine besten und schlimmsten Blumen sind, Anja. Also ihr habt jetzt halt auch mit die schlimmsten angefangen, deswegen fange ich auch an mit die schlimmsten Blumen für mich persönlich. Auf Platz 3 sind bei mir Orchideen im Allgemeinen. Wurscht, welcher Farben. Ja. Ja. Ich weiß nicht, die brauchen auch, ich hab selber keine, aber ich krieg's immer mit, so von Familienmitgliedern, die brauchen irgendwie auch zu viel Pflege für das, was dann dir zurückgeben. So. Ich weiß nicht, es ist dann immer so ein Stängel mit so 3 Blüten und wenn du das einmal schief anschaust, dann sagst du wieder, nein, fühl ich nicht. Auf Platz 2 sind für mich gelbe Rosen. Es gibt so viele schöne Rosenfarben. Ich will keine gelben kriegen, okay? Auf Platz 1 der schlimmsten Blumen. Sie sind wunderschön. Aber ich hasse ihren Geruch. Sind Lilien. Ich mag's nicht. Die am Anfang okay, aber wenn die dann länger irgendwo stehen, ich mag den Geruch nicht. Das stinkt so in meiner Nase innen drin und aus Katzenmensch weiß ich natürlich auch, dass die auch für Katzen hochgiftig sind. Daher sind Lilien der Feind. So. Okay. Die 3 besten Blumen sind für mich auf Platz 3. Das überschneidet sie jetzt mit der Verena.
das sind Gerberas. Süß. Und das hat eine Erinnerung geschaffen. Ich mag den, also ich finde es auch so vom Äußeren total süß, aber ich finde den Namen einfach sehr lustig. Ich finde, das ist ein Boomer-Name irgendwie. Das gefreut mich schon mal. So, das ist so ein bisschen wie Petra, Claudia und Gerbera. Stell mir vor, dass Gerbera eine große Tuppersammlung hat. Ja. Und Die hat auch den neuen Thermomix. ja, und die kann auch wirklich, ich weiß nicht, ob ihre Kuchen ein bisschen zu Drucker sind, aber sie nimmt immer einen mit. Also sie ist eine gute. Ja. Und ich habe da so eine Erinnerung in meinem Kopf, die sich so eingebrannt hat. Die beste Freundin von meiner Firmenpatin, da war ich mal bei der Firmenpatin auf dem Geburtstag, da hat die zu späterer Stunde ein Gerbera aus der Vase genommen, ich weiß nicht wieso, und hat dann so gesagt, ich bin die Gerbera. Und ich habe bis dato nicht gewusst, wie die heißen. Und das hat mich so gefreut damals. Ja, deswegen muss ich da immer, wenn ich eine Gerbera sehe, dann muss ich drauf denken, ich bin die Gerbera. Das freut mich bis heute. Ich kann euch nicht sagen, warum. Naja, das ist übrigens ein sehr schöner Strauß, den ich von der Antonia gekriegt habe. Hier, danke und Grüße an die liebe Antonia, an meine andere Tourbegleitung. Auf Platz 2 der besten Blumen sind für mich Sonnenblumen. Das sind einfach tolle Blumen. Ich finde, die verschenkt man auch zu selten. Ich freue mich immer, wenn ich so eine einzelne Sonnenblume einfach kriege. Die brauchen auch gar keinen Strauß, so wie die anderen. Die können einfach für sich allein sein und sagen, toll. Ja. Und auf Platz 1 sind für mich rosa Rosen. Und da weiß man mal wieder, wer mich auf dieser Welt am meisten liebt. Und es ist natürlich meine Mama. Schaut euch den Strauß an, den ich gekriegt habe. Oh, schön. Anja hat gerade einen riesigen Strauß Rosen hoch. Ja. Mit verschiedenen Farben, sehr viel rosa Ja, dabei. sehr Mega viele schön. rosa Töne. Ein paar weiße haben sie dazu geschlichen. Ja, die weißen Rosen habe ich generell nix, wenn sie sich dazu reihen, so die rosa Rosen. Ich möchte jetzt nicht einzeln kriegen. Aber so ein Strauß mit unterschiedlichen Rosatönen, mei, ist das schön. Also, wenn ich mal stirb, dann darf's das auf mein Grab legen. Was darf man nochmal bei der Farina drauflegen? Was war das? Tulpen. Tulpen? Ah, das geht nicht, oder? Gerbera darfst du drauf. Gladiolen. Gerberas kann man nicht auf dein Grab legen, weil dann stehe ich an deinem Grab und denke mir, ich bin die Gerbera. Und genau das möchte ich. Ich will, dass du da stehst und lachst. Wenn du da stehst. Okay, bitte können wir nicht drüber reden, dass wir die anderen zu Grabe tragen. Das heute aus. Danke. Ja, ich fand's gerade auch unfair, dass ich als Erster stirb. Was hast du jetzt gesagt? Weil wir an ihrem Grab stehen. Also stirbt sie ja als erstes. Ja, das wird nicht passieren. Wir wissen alle, dass du der Zagste von uns bist. Ich sag Naja, das nicht. das war Ich schön. möchte nicht, dass sie als Erstes stirbt. Okay, Naja, gut. reden wir über was anderes. Ja, zum Beispiel, Keiner stirbt hier. wer Ja. zumindest in unserem Herzen niemals sterben wird. Diese Person hat sie nämlich unsterblich gemacht diese Woche. Es ist der Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leg mir doch an meiner Kloake. Liebe Wellensittiche, ihr seid mal wieder extrem aufgeregt. Wer ist der Wellensittich der Woche? Er hat sich nicht nur in dieser Woche extrem hervorgehoben, sondern er macht es seit Anfang an. Er ist ein Fan der ersten Stunde. Er kommentiert extrem viel auf YouTube. Er ist in die Armee eingetreten und hat uns bis aufs Blut verteidigt beim USB-Stick-Video, das auf YouTube steil gegangen ist, wo wir die ITler verärgert haben. Und er ist ein Preis. Und er hört uns trotzdem. trotz dieser Diagnose. Ja. Madara, du geile Sau. Danke, dass du da bist und dass du die ganze Zeit so krass supportest. Du hast diesen Titel schon sehr, sehr lange mehr als verdient. Und deswegen bist du in dieser Woche unser Wellensittich der Woche. Vielen, vielen Dank für deinen Support auf allen Plattformen. Du bist Bussi. ein richtig cooler Wellensittich. Bussi auf Bussi den Schnabel. Madara, ist eine geile Sau. Danke für deinen Support. Das macht mich sehr stolz. So. Sehr schön.
Was man an der Stelle leider, sage ich, Ja. leider mahnend erwähnen muss. Der Finger ist oben, der Zeigefinger nach ist oben. Jetzt wer geschimpft. Der Papa schimpft, Achtung, es geht los. Achtung, und zwar haben wir ja jetzt mehr oder weniger sehr regelmäßig diesen Wellensittich der Woche Titel vergeben. Und es ist leider aufgefallen, dass das bei manchen Sittichen dazu geführt hat, dass sie, nachdem sie diesen Titel erhalten haben, einfach von der Bildfläche verschwinden. Und da sagen wir, aua. Warum? Aua. Es tut weh Ja. im Herzen innen drin. Kommt's zurück, weil. Und jetzt geht der Zeigefinger nochmal ein Stückel her. Weil wir schrecken nicht davor zurück, diesen Titel auch wieder abzuerkennen. Dann heißt's, her mit dem Briefall, das schickt ihr sofort wieder zurück. Es reicht. Ihr habt jetzt bei dieser Folge die Chance, euch zurückzumrieren. Wir wissen genau, dass ihr wisst, wen wir meinen. Ja, du Ja. bist das. Du bist das. Du bist gemeint. Und nicht Komm nur zurück. du auch. Und du auch. Und du? Und du naja, auch. gut, so viel sind's nicht, die So von viel der waren's Bildfläche nicht. verschwunden sind. Aber schon ein paar leider. Kommt's wieder Genau. zurück. Schreibt's uns bitte wieder. Kommentiert's wieder. Das ist hier keine einseitige Beziehung. Überhaupt nicht. Wir haben euch vertraut, Ja. dass ihr diesen Titel verdient habt. Also sorgt, dass ihr diesen Titel verdient habt, auch wenn's ihn habt, dass ihr ihn weiterhin verdient habt. War uns privat persönlich sehr wichtig. Also Abfahrt jetzt, Kommentare schreiben. Auf geht's. Und für alle anderen, wenn Sie einmal der Wellensittich der Woche werden wollt, Überlegt es euch gut, weil vielleicht kriegt's geschimpft. erstens das und zweitens rührt euch gern bei uns, schreibt Kommentare, das hilft uns auch, also nicht nur, dass es uns interessiert, sondern es hilft uns auch, dass dieser Podcast noch weiter wächst, dass die noch mehrer hören, dass wir unseren Wellensittich-Schwarm quasi vergrößern. Und ja, wir freuen uns sehr, wenn ihr bei uns vorbeischaut auf Instagram, auf TikTok, auf YouTube. Da heißt man überall Wellensittich Stammtisch. Auch ganz wichtig, der Wellensittich _Vreni folgen. Das ist sehr wichtig, ja. Das ist sehr wichtig. Ach, da fällt mir Danke. übrigens ein. Der Räder hier, er hat brutal angekündigt, dass er die Sprite Challenge jetzt auch probieren wird. Und er hat es einfach unter den Tisch fallen lassen. Ja. Stimmt. Tja. Das ist wieder die klassische Verhaltensweise gewesen. Ja. Darauf angesprochen und nie reagiert. Ja. Und dann Also- so klar mit Hut. Ja. Ja, Also ich hab vielleicht ich mach hab ich's nicht bloß einmal gefragt, der Woche, wann Ja, jetzt hast du Zeit. kommt. Jetzt bist du bei deinen Eltern, jetzt Ja. kannst du deine Eltern stolz machen und kannst mal schauen, ob du rübsen musst Genau. nach einem halben Liter Sprite. Ich darf das so gern mit meiner Mama gemeinsam machen. Das Ja. schauen wir mal. Wir freuen uns Schauen auf wir das mal. Video. Bitte. Liebe Grüße an der Heilwert grüßt, heute ist soweit. Soweit. Ich bin so besoffen. Also, Also, ich möchte, bevor du das sagst, das Glasl ist sehr, sehr la geworden jetzt während dieser Aufnahme. Ich habe nicht damit gerechnet, dass sie den Humpen backt, aber ich sag, es sind nur 2 Schluck und dann ist das Glasl la. so ein Schmarrn, echt. Darauf erst noch ein Schluck. Sekt geht rein. Sekt mit Erdbeerleim, es geht rein, ja. Das schmeckt aber wirklich gut. Das erinnert mich daran, als ich 15 war und mir immer beim Tengelmann so einen hier Erdbeersekt geholt hab. Ja. Als ich 18 war. Ja. So, hast die dann darf ich verdammt. jetzt sagen, hör mal jetzt ganz schnell auf. Du wolltest irgendjemanden nur grüßen. Ich will nur jemanden grüßen. Ich hab deine Mama grüßt. Ach so. Ach so. Ja. Ich wollte auch noch irgendwas sagen, warte schnell. Ja. Ach so. Das ist ein sehr durcheinanderes Ende. Aber was uns außerdem noch hilft, das haben wir jetzt schon ein paar Mal mitgekriegt, dass es sehr fleißige Wellensittiche gibt, die diesen Podcast ihren Freunden und Freundinnen empfehlen. Und das lieben wir ja nur, wenn ihr quasi rekrutiert für uns. Das ist uns sehr wichtig. Ja. An der Stelle liebe Grüße an Miriam, die es zum Beispiel gemacht hat und einen neuen Wellensittich in unser Wellensittich Imperium. Rudel, nein, Schwarm, heißt zwei Vögel nämlich, die einen neuen Wellensittich in diesen Schwarm hinzugeholt hat. Ja. Macht's das auch. Jetzt das auch. Unbedingt. So. Und dann darf ich sagen, vielen Dank. Also dann. Also dann. Anja sitzt auch. Ich wollte Also, wollt Erwin. eigentlich nur noch sagen, dass uns auch 5 Sterne extrem gut schmecken. Dankeschön. Schmeckt uns sehr gut. Ja. So, Freunde. Dann. So, Wir hören uns also nachher. Also dann. nächsten Donnerstag Also, in. Also dann. passt. Ich will hier passt. eine Verabschiedung Alles machen klar. und es, also. Also nachher.
Also gut. Bitte, Erwin. Also, ja, Erwin, genau. Nein, ich rufe dich zurück. Ja. Wie war's im Urlaub? Nein, Na doch, Aschi. Ja. Nein, vierte Erwin. Also, wir küssen doch also, ein das mal. Level. Servus. blöde Sau. Servus. Also na, sowas hörst du nicht. Voll Teufel.